Es waren einmal vier Wolken, die flogen gemeinsam über ein Tal. Sie hießen Cumulus, Stratus, Cirrus und Nimbus. Jeder von ihnen war zwar eine Wolke, aber alle stammten von einer anderen Familie ab. Cumulus kam aus einer Familie, in der es nur wattige, weiche und weiße Wolken gab. Er konnte alle möglichen Formen annehmen. Er wurde zum Schaf, zum Pilz, zum Flugzeug oder auch zum Delfin. Er war eine freundliche und gemütliche Wolke, flog gern niedrig am Himmel, um die Menschen und Tiere zu beobachten. Vor allem Kinder sahen zu ihm hoch und liebten seine Kunststücke. Und wenn er sie gut genug hören konnte, dann nahm er alle Formen an, die sie ihm zuriefen. Stratus war dann nicht so einfach wie sein Freund Cumulus. Manchmal war er grau und tiefsinnig. Häufig ließ Stratus es nieseln an den Orten, über die er hinwegflog. Die Blumen und Bäume brauchten eben Wasser, das wusste er. Es war nicht gut, immer nur sonnig oder schattig zu sein. Stratus fand es wichtig, auch dem Traurigen seinen Platz zu lassen. Denn nachdem er geregnet hatte, da wussten die Blumen und Bäume und auch die Menschen den Sonnenschein erst wieder richtig zu schätzen. Davon war er überzeugt.